Ola, ihr Urlauber, hier ist Jan-Christian Zeller. Ich melde mich kurz von Ibiza, weil wir hier meine nächste Sendung für 1Live produzieren. Aber ich freue mich natürlich schon sehr auf den Sommer bei euch in Haltern am See. Es gibt ja ein Jubiläum zu feiern. Zehn Jahre Lake Night mit den Kollegen The Disco Boys und mit mir. Deswegen lasst uns einfach viel Party machen. 17. August kommt vorbei und sichert euch rechtzeitig ein Ticket vorher. Untertitelung des ZDF für funk, 2017